Einfach nur eine geile Musik. Jo Mann, weiter geht's hier auf der ganz großen Fahrt. Und sollten wir vor allem hier hin, weil, naja, Stufe 2 Waffe für Toon Zelda kann nicht schaden. Mal gucken, mal zu dem Feind. Ach du Scheibenkleister. Mein Stufe 1. Hallo, das dürfte jetzt gar kein Problem sein. Ja, neben Naginata wegen epischer Waffe und so weiter. Man kennt's ja. Jo, da mal gucken, was man noch alles Neues entdecken kann. Natürlich abgesehen von neuen Items halt, die man ab und zu einsetzen kann. Neue Schlachten wohl eher weniger, aber neue Gefahren, wer weiß. Naja, gemeinsam mit dem Feind, wir kennen das in- und auswendig. Link, du solltest helfen, wir haben keinen Bock drauf. Linke, come with me. Das ist die schnelle Impa. Du hast Linke gewählt. Und sie hält sich für König Dedene. Für den King of Nickerchen. Ein bisschen aufwärmen und weiter geht's. Oh, nee. Wo ist jetzt? Linkle darf nicht entkommen. Hello everybody. Welcome to my Flame Party. Ich kann gar nicht mehr, kann gar nicht schnell genug irgendwas sagen. Schon vor sind die Gegner schon down. Der Flammentanz des Todes. Ups, lebt ihr noch? So. Es ist Toon Zelda! Was tust du? Versteht ihr? Toon Zelda, Ja, okay. Ich mag das nicht, ich bin vor mit dir. Ich bin auch kein großer Fan von dir, Sia, ganz ehrlich. Achso, du spielst mit Zelda. Aua! Kombi Time! Kombi Time! Flammender Regen? Wow! Hey Zelda! Guck mal, wo ist das Vögelchen? Wo ist das große Auge? Da ist das Auge. Boom! Immer noch. Ja. Das war krass. Mir tut nichts weh, ich bin sowieso nur ein Geist. Ja, der arme Phantommann. Ich bin jetzt stark genug, ich war eine stärkere Phantomrüste. Ich frage mich sowieso, bei ihrer Stufe 2 und Stufe 3 Waffe. Weil, bei Spirit Tracks war es so, dass Zelda sich halt von Mal zu Mal, wenn man da halt wieder, Meerestempel, Quatsch, zum Turm, Dankeschön. Zum Turm der Götter zurückgekehrt ist, dieses Mal eine Etage tiefer gehen konnte, oder ein paar Etagen. Und sie wurde zu stärkeren Phantomen. Wobei stärkere Phantome stimmt so nicht ganz. Meistens einfach andere Phantome mit anderen Fähigkeiten. Das fand ich von dem her eigentlich geil. Ja, also mir persönlich gefiel der Spirit Tracks viel Bases Phantom Hourglass. Aber andererseits, auch das hatte seine Schwächen. Einerseits natürlich die E-Steuerung, die ich immer noch ziemlich doof finde, fand. Ja, und dann so, also der Endboss, eigentlich ging der noch, muss ich ganz klar zugeben, aber die Dämonenlock, eine Dämonenlock. Wobei, was anderes kennen wir aus The Wind Waker mit dem roten Leuenkönig. Das war im Prinzip auch ein Transportgefährt. Was macht denn, guck mal hier? Ein Transportgefährt mit einem Face drauf. Also quasi mit der Seele drin, wenn du so willst. Das ist ja im Prinzip das gleiche, mehr oder weniger. Ey! Auf geht's, ich bin gerade fertig hier. Ja, Gumi, ich weiß, du willst spielen, ich habe keine Zeit dafür. I'm Valley Solly. Drück ein bisschen auf. Komm echt nach.
Ich muss mich hier ein bisschen beeilen. Denn ich will eigentlich in knapp 20 Minuten etwa... Ja, wow. Etwa... Ja, kleine Mission machen. Link, wo bist du hin? Wo ist er? Link? Der ist abgehauen, die Sau. Ne, das ist er. Wie kannst du es wagen, mich zu verarschen? Ach, gucken wir wieder mal ihren Megasprung. Ja, Sprungfeder. Boom. Vergiss es. Vorbei? Nö. Den lebt noch. Das ist der falsche. Die falsche. Ihr versteht, was ich meine. So. Hyrule Warriors. Legends. Jo, 6 Minuten war gar nicht mal so übel. Na, war eine Hilfe? Nö. Weil ehrlich, wo war die? Ich hab die gar nicht gesehen. Und vor allem unterstützt hat sie uns nie. Ja, Zia, du warst nicht viel besser. Ja, Magic Power. Und ich gehe gar nicht mehr. Jetzt haben wir Zeit für eine Pause. Und die Mucke ist schon wieder vorbei. Was für ein Jammer. Ja, kann man überspringen. Ist eh nichts Neues, wa? Nö. Ja, sie kann voll cool drehen. Geil. Die dreht ein Rad. Statt am Rad, versteht ihr? So. Eine Lichtfrucht. Wie schmeckt wohl eine Lichtfrucht? Nach Licht, wa? Wie schmeckt Licht? Sind noch trocken. Düde. Ja, yeah, Mann. Und wir kriegen Angelruten, du, die Phantomsandur. Mach mir langsam Kopfschmerzen. Ach du Scheiße. Noch einmal und die Riesenmonster werden böse. Das muss man sich doch eigentlich mal geben. Nein! Das gibt's nicht! Warum? Warum muss ich hier angeln? Das Spiel verarscht mich. Und verarscht mich. Boah, Kopierschlag Stufe 8. Alter! Gut, ich kann 2 mitnehmen. Ja, Gott sei Dank. Ich wollte gerade sagen, Stufe 8 plötzlich. So, Schwert der Bandung. Tetra. Ich sag schon Tetra. Phantom Zelda Stufe 2 Waffe. In diesem Paar könnte noch schwierig werden. Aber wie gesagt, muss jetzt mal Rang A und so. Aber ich könnte mal ein Schiff einsetzen, war wegen Ranganforderungen. Das könnte. Doch, will sich mal einsetzen. Mit Soldat. Was mach ich hier? Link! Kann ich Fei catchen. Na klar wird's gehen, aber ich bin hier ein bisschen auf Speed drauf. Also, Wortwörter. Ja. Ja, so geht's natürlich auch, Link. Hey, geh mal hin! Wie geht's so, Old Buddy? Selten gesehen, wa? Ganz ehrlich, ich hätte ja eigentlich schon Bock drauf, wieder mal Skyward Sword zu zocken, sei es irgendwie zu Let's Playen, im Stream und so weiter, aber die haben ja schon damit zu tun. Das heißt, Givohims, also Verbanntes, ist immer irgendwie eine Anspielung auf Skyward Sword dabei, du hast keine Ruhe davor. Und ja, also wiederum, wie gesagt, von der Story an sind ja schon Bock auf Skyward Sword wieder mal, aber ja, eben allein was so... Hat trotzdem Motivation betrieben oder von wegen, na, schon wieder der Gegner und der kennt doch auch schon. So, der nächste down. Item, gib Item. Nö. Hey du, gib Item. Wie kommen wir jetzt da hin? Kopiersoldaten! Vorwärts! So, wer da? Tschüssi! Meint auch das Büsi! So, jetzt reicht's aber.
Moment, da ist noch ein dritter. Ja. Okay, also Verband am Horizont gesehen. Ich hätte schwören können, ich hätte keinen Verbanden gesehen. Überall Verbannte. Ich hab Angst. Nee, Angst ehrlich gesagt nie, ich bin mich eher ein bisschen verarscht. Von Verbanden Angst haben, hallo? Nee, so, der Verbannte war am ersten Auftritt bei Skyward, war eigentlich episch, muss man zugeben. Danach wurde es ein bisschen lächerlich. Beim Finalen, naja, nicht ganz final, aber im Prinzip bei seiner finalen Stufe, wo man ihn ja dann quasi gemacht hat, war schon ein bisschen brutal. Bei Todbringer hingegen, der Auftritt, der war echt episch. Was ich auch ein bisschen seltsam finde. Verbannte und so, Anspielungen überall. Gibohim überall. Todbringer? Nirgendwo mehr. Also wäre Todbringer irgendwie etwas Heiliges, so wie die Göttin von Hyrule, die erst einmal, stimmt nicht ganz, Entschuldigung, eher wie Hylia war. Aber die hast du eigentlich auch nie selber gesehen. Aber eben praktisch etwas Heiliges, oder? Das zeigst du einmal, nachher nie wieder. Nur noch halt die, ja, Abschwächungen, muss man so zu formulieren. Dunkelpyrome, ach nö. Was? Elite-Kopiersoldat, ja servus. Ich hoffe, ihr lasst euch auch gut bezahlen. Ich meine, ihr seid die Elite. Ihr seid zwar elitisch fett, aber ist ein anderes Thema. Naja. So willst du die. Wohoho! Zweimal Dunkelpyroma. Ja, leck mir am Arsch. Oh. Wow. Tschüss. Aber, Alter, überall Pyromas. Das war knapp. Hätte beinahe noch Schaden kassiert. So, das ist auch weg. Wie 2, 3. Wo siehst du 3? Ah, da. Ist ja trotzdem 2. Ha, so feine Hauptleute. Finish at all. So. Das war die zweite Mission für heute. Wir kommen voran, war. So, schon zumindest mal die scheiß Angel. Und blub. Eine neue Truhe. Es ist für Fall natürlich ein Herzcontainer, könnte es auch sonst sein. Ich muss zugeben, ich freue mich schon richtig auf das nächste DLC. Ich weiß, uns kaum angezockt und so, aber trotzdem. A Link Between Worlds wird sicher geil. Vor allem 2 neue Charaktere. Und ich hoffe zumindest einen davon wird irgendwie Bösewicht sein. Das wird mal geil, wa? Vielleicht Hilda sogar. Obwohl, gibt es irgendwie. Mittlerweile gibt es ja für die erwachsene Zelda. Also normale Zelda quasi, gibt es ja auch ein Hilda-Kostüm, deswegen eher unwahrscheinlich. Aber kann man natürlich nur gut vorstellen, falls es Yuga nicht gibt, vielleicht irgendwie ein Yuga-Kostüm für Ganondorf, wobei der wird sicher scheiße aussehen. Stufe 4 plus für Tingle, da haben wir dann noch keinen Bock drauf. Riesenmonster besiegen klingt nicht verkehrt. Da muss ich nicht hin, wir haben es trotzdem nochmal das Item. Oben hin muss ich eigentlich auch nicht. Herzcontainer vielleicht? Oh, da muss ich oben hin. Ja, leg mich ey. Ja. Gut. Hey, schlecht. Machen wir weiter. Ich hab knapp 6 Minuten für den Kampf. Oh, scheiße. Mist. Doof. Ah, ist egal. Die Musik finde ich echt geil aus Spirit-Tracks. So Link als Lokführer. Da fand ich im Prinzip auch nicht schlecht, aber eben das mit dem Turm der Götter und den Schienen der Götter. Alter, da hat mir auch so, was? Schienen der Götter? Ja, ich muss gleich kotzen gehen. Nee, sorry, Schienen der Götter. Ja gut. Ist was Neues zugegeben, aber ziemlich weit. Moment mal ganz kurz, wenn ich schon mal hier oben bin. Spart mir nachher Zeit. Schienen der Götter.
Die Lokomo vom Aussehen her, ja gut, da kann man sich ja drüber streiten. Fand ich aber trotzdem irgendwie eher das kleinere Übel. Im Gegensatz zum Schienen der Götter. Der Turm der Götter und so. Ja, und vor allem eben, du hast da im Prinzip, wenn du auf dem Zug gefahren bist, hast du eigentlich riesige Strecken gehabt, aber auch von der Grafik her, oder irgendwie so Wände, die aussahen wie die Pappkartons und so weiter. Also da haben wir schon gesehen, dass irgendwie keine Motivation und keine Zeit dazu. Du hast auf die Hauptorte, dazwischen ist eigentlich scheißegal, du kannst sowieso nicht begehen, oder? Dann was reden auch, ja, da kommt nicht mein Geschmack drauf, in die Schienen der Götter, plus da die Dämonenlok. Wobei ansonsten die Bossgegner fand ich eigentlich geil. Und da ziemlich viele Tempel und so weiter. Also ja, auch hier wieder mal natürlich viel Positives, viel Negatives. Also trotzdem, also echt geil fand war halt da die Rolle von Zelda, oder mein, dass echt mal mit dir mitkommt, von Anfang bis Ende. Die hat es eigentlich sonst nie dabei. Gut, ja, das Phantom Zelda. Auch hier wieder mal ein bisschen Geschmackssache, aber ich fand die Idee eigentlich echt geil. Und dann halt auch mal zu zweit unterwegs sind und dass die unterstützen kann, wenn sie da halt die Phantome in Besitz nimmt. Jo. War so gesehen eigentlich echt nice. Eben halt vor allem die Steuerung hat ein bisschen die Motivation verdorben. Generell DS-Zeldas, ja, Man erkennt solche, die sagen, ich kann gar nicht rein. Ah doch, könnte theoretisch schon. Die sagen, ja doch, DS-Zeldas sind die epischsten von allem. Sie sogar auf Phantom Hourglass in den Himmel loben. Und Spirit Tracks auch oder weniger und so weiter. Und ja, das kann natürlich durchaus beiden irgendwie Positives was abgewinnen. Aber wenn man die DS-Zeldas über die anderen Zeldas zum Beispiel irgendwie so. Na gut, 3DS gibt es relativ wenig momentan, ne? 2 Remakes plus Link Between Worlds. Aber mit ganzen Konsolen-Zeldas, gut, das ist nicht mehr ganz original, wa? Kommen die anderen, die sagen, ja, ist nicht original, hey! Original ist 2D und so weiter, im Sinne von Zelda 1 und der Link Between Worlds, nee. A Link to the Past und so weiter, das ist Zelda, alles andere ist Kakalores. Natürlich Link's Awakening noch und so weiter. Ja, wenn man die Geschmäcker, die müssen auseinandergehen. Ich denke, hat natürlich auch damit zu tun, wenn man halt anfängt zu zocken. Bei mir war es ja eigentlich eher die Zelda-Reihe. Kann man überlegen. Doch war schon mit A Link to the Past, das ich eigentlich kennengelernt habe. Vom Super Nintendo. Problem war nur, ich hatte keinen eigenen Super Nintendo. Ich war es bei meinem Kumpel gesehen, sag ich jetzt mal, mitgezockt, eigentlich auch weniger. Und zuerst mal gesehen gehabt, der hat irgendwie 3 Tempel, er hat irgendwie schon 4 oder 5 Tempel gemacht. Das heißt, mit der Story bin ich mal dazugekommen, hab gesehen, wie der gezockt hat. Und ganz ehrlich, wenn du halt so ein Spiel siehst, mittendrin. Ich glaube, bei 4 oder 5 Tempeln war noch gar nichts Besonderes in dem her. Da hat man nicht wirklich, ja, soll ich sagen, war schön zum Zugucken, das schon. Aber alles weitere irgendwie hat mich jetzt nicht so sehr beeindruckt. Jo, und dann kam etwa ein Jahr, 2 später, war doch 98, war genau. Nintendo 64 halt, wo ich ihn auch hatte, die Konsole, ziemlich schnell sogar. Und Ocarina of Time, leck mich am Arsch, ey, war das ein episches Gefühl, das Ganze in 3D, die geile Kampfsteuerung, die Story, die Zwischensequenzen, gut, natürlich auch eine große offene Welt, wo kaum was los war. Wenige Sidequests, ich bin ja sowieso mehr der Story-Typ. Jo, da war eigentlich die Zelda-Reihe für mich quasi, cool. Also ich eigentlich so kennengelernt habe. Aber wenn man es halt so betrachtet, oder, ist ja, oh. Mein erstes eigenes Zelda war von dem her ein 3D-Zelda, wenn man so will. 2D-Zeldas. Aber er kommt auch drauf an, ist auch unterschiedlich, merke ich gerade. Hä, wo ist der Ding? Ah, hier. Es gibt für mich ja auch 2D-Zeldas wie A Link to the Past und 2,5 Zeldas wie A Link Between Worlds, die ich geil fand. Ja, muss ich eigentlich 2,5 sagen, ja. So ändern wir auch die DS-Teile. Viel mehr 2D ist ja gut. Der Minish Cap, ja,
Eigentlich nie so ein großer Fan von Vati und dem Schwerte 4. Weiß gar nicht wieso, war einfach wieso. Kein großer Fan und daher, ja. Zelda 1 und Link's Awakening. An Link's Awakening vor allem der Fisch, dass der so crazy aussieht. Vor allem so farbenfroh, waren ja auch ein bisschen, ja. Sehr crazy ist da für sich und so. Ja. Weiß auch nicht. Irgendwie hat es mir jetzt so in den Bann gezogen. Eben halt die meisten 3D-Spiele. Aber stimmt so auch nicht, wahr? Bei Majora's Mask hatte ich auch echt lange Mühe, bis das Spiel mal... Nee, stimmt gar nicht. Majora's Mask fand ich eigentlich schon cool, aber das mit dem 3-Tage-Sprung auf dem 64er. War das nervig, weil damals durfte ich halt auf einer Mutter und so, oder nur halt irgendwie sagen, maximal eine Stunde im Tag zocken und ja, speichern. Auf Nintendo 64, 3D, Zelda, nö, kannst du knicken. Und dann, wenn du halt gedacht hast, jo, du musst halt irgendwie Zeit zurückspulen und so weiter für einen Quick Save quasi, was irgendwie auch, ja, scheiße war, wenn du es zu lange gezockt hast, was kam? Genau, die Mutter kam ins Zimmer und hat die auf den Sturm abgestellt. Da hat natürlich Motivation gehabt, hey, wenn ich speichern konnte. Das habe ich bei Majora's Mask im Original immer ein bisschen gehasst. Mittlerweile 3Ds und so, natürlich was ein anderes Thema, der Emulatoren halt. In Wind Waker hatte ich auch lange Zeit Mühe, was aber vor allem Grafikstil lag. Ich meine, eigentlich war es echt GameCube so eine geile Konsole und wir bringen als erstes Zelda-Spiel bringen sie Cell-Shading-Style. Hab ich damals so sehr gehasst. Was, da oben dieses Teil? Okay. Geht mal hoch. Ja, soweit mal ein bisschen aus meiner Zelda-Zeit erzählt war. Also, ja doch. Zelda-Zeit stimmt eigentlich. Ich würde gerade sagen, noch Anfängerzeit und so, aber nö, war schon, ja. Wie im Prinzip dazu kam und meine Favoriten. Aber stimmt von dem ja auch nicht, war. Mittlerweile mit Twilight Princess und Skyward Sword und der Hype auf Breath of the Wild. Wobei Breath of the Wild, es sieht schon episch aus und so. Aber das System halt von wegen, ja, keine Herzteile mehr zum Sammeln. Ich hoffe immer, dass es trotz allem noch Herzcontainer gibt für Besiegen der Bosse. Und Herzteile halt für Quests noch. Dass die Rubine noch irgendwie integriert werden, also, mal gucken. Ich meine, wenn solche Dinge wie Herzteile, Herzcontainer und Rubine weggelassen werden, ist für mich kein Zelda mehr. Da fehlt irgendwie was. Klar kannst du was Neues versuchen und so, gar kein Problem. Haben wir ja bei den 3D-Sets eigentlich schon immer getan. Ocarina of Time, Majora's Mask ein bisschen weniger, ja, mit dem Zeitsprung halt war. Wind Waker, Twilight Princess, Skyward Sword, haben die immer irgendwie etwas Neues. Aber wenn jetzt plötzlich sagst, jo, Herzen, auch Herzteile, Herzcontainer, alle weg, Rubine, auch Schnee von gestern, dann frage ich mich echt, ob das ein erfolgreiches Zelda werden kann. Oder man sich die Fans plus sagen, jo, es war ein geiles Spiel, geiles Open World, ja, cooles Rollenspiel generell oder Open World im Sinne von Xenoblade Chronicles als Beispiel, aber Zelda, nö, kein Feeling aufgekommen. Naja, das ist ein anderes Thema, Freunde. Das wird natürlich dem erstellt werden, sobald Breath of the Wild erscheint und ich es Let's Playen kann. Was noch ein bisschen dauern wird. Ob es auf der NX sein wird oder auf der Wii U. Ich hoffe auf der NX, aber mal gucken, wie es dann finanziell auch so aussieht bis dahin. So. Durchgelaufen oder was? Ja. Und jetzt das mit den Bossen und so weiter. Also wenn irgendwo die riesen Megaboss auftauchen und so weiter, wo offenbar nichts war. Naja, wir machen mal im nächsten Part so weiter und fragen natürlich mal mit Zelda, denn ihre Stufe 2 Waffe will freigespielt werden. Ja, leg mich am Arsch, wir können hier machen. Die Rangerforderung für Chaos, wenn eine Variante war, das schon, sagen wir, nach 600 Feinden besiegten bereits Rang erreichen kann. Jo. Das schauen wir in der nächsten Folge an, wieder hier bei Hyrule Warriors Legends. Bis dahin, danke fürs Zusehen und ciao zusammen.